Moin Moin und wieder mal willkommen zu einer weiteren Ausgabe des Lückenrock-Archivs. Heute machen wir eine Reise, zumindest mit dem Finger auf der Landkarte und mit den Ohren, eine Reise nach Texas, also in den Süden der USA. Die Rede ist hier von einem Künstler, der durch seine Band, in der er hauptberuflich tätig ist, sehr, sehr bekannt ist, oder diese Band sehr, sehr bekannt ist, Millionen Scheiben verkauft hat und sich The Best Little Band from Texas nennt. Die Rede ist hier von keinem geringeren als Billy Gibbons, natürlich von ZZ Top. Das ist sein zweites Album, 2021 rausgekommen, nennt sich Hardware und ja, besticht durch seine trockene Produktion, sehr geile fuzzy Gitarren, sehr geile Songs, teilweise richtig coole Atmosphäre. Ich meine, dass er ein guter Gitarrist ist, hat ja nicht nur Jimi Hendrix gesagt, mit dem war er mal mit seiner ersten Band auf Tour, damals noch unter dem Namen The Moving Sidewalks, bevor Teile der Band in den Vietnamkrieg abgerufen wurden und daraus dann eben die Möglichkeit entstand, eine neue Band zu gründen. Daraus sind dann halt sie top hervorgegangen. Ja, kommen wir nochmal zurück zum Album, zum ursprünglichen Album. Matt Sorum zum Beispiel ist mit dabei, von The Cult, der Schlagzeuger in Guns N' Roses. Dann Mike Fiorentino, sagt mir nichts und Chad Schlosser auch nicht, aber egal. Sehr, sehr geiler Sound, sehr geile fuzzy Gitarren, sehr trocken. Ein Song, der besonders cool ist, ist mit Larkin Poe, die machen ja auch so ein bisschen Heartland Rock. Amerikaner sind gerade ein bisschen so am Durchstarten. Hier in Deutschland, Europa, der Song heißt Steak and Bones. Aber nicht nur dieser Song, sondern auch Songs wie My Lucky Card, der Opener, sehr, sehr geil. Dann More, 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 auch eine sehr geile Nummer, die total im Ohr hängen bleibt. Und Spanish Fly ist auch so richtig geil, catchy, trotz dieses ganzen trockenen und geilen Southern Rock, Blues Rock, also es ist wirklich Blues getränkt und macht richtig, richtig Spaß. Den absoluten Übersong, finde ich, aber bietet er mit dem Song Desert High. Ich habe noch nie einen Song erlebt, der mir so die Atmosphäre einer Wüste und dieses Gefühl der Wüste nahe bringt wie dieser Song. Also nach 3,5 Minuten ungefähr, so lang geht der Song, alle Songs sind so und pendeln sich so zwischen Ende 3, Anfang, so Mitte 3,5 Minuten ein, habe ich das Gefühl nach diesem Song, ich muss was trinken. Man kriegt einen trockenen Hals, man schmeckt diesen bitteren Geschmack und diesen trockenen Geschmack der Wüste, dieses verbrannte Gefühl kriegt man pur vermittelt nur durch ein paar Töne, die wirklich gut sind. Hört euch den Song an, also absolute Bringer der Song, Desert High. Für mich das absolute Highlight dieser Scheibe, Hardware, Billy Gibbons auf, ja, fremden Faden, ohne dass er aber die eigentlichen Wurzeln, seine Wurzeln verlässt. Die Top haben ja auch durchaus den einen oder anderen bekannten Blues-Song gemacht. Hier nochmal schön zu sehen, schönes Clubcover, schön aufgemacht und für alle Vinylisten natürlich ein Freudenfeuer. Und ist natürlich auch durch das Cover dieser Ford, der durch bei dem Sharp Dressed Man Video zum Beispiel sofort Assoziation an seine Hauptband, an ZZ Top weckt. Ja, freut mich, wenn ihr die mal ancheckt, die Scheibe, wenn ihr dazu mal ein Feedback gibt, ob ihr es genau seht. Und wenn nicht, dann ist es halt so, könnt ihr trotzdem gerne ein Like hinterlassen oder einen Kommentar. Ralf wird natürlich darunter wieder ein Video verlinken, sodass ihr dann den einen oder anderen Song, hoffentlich Desert Song, dann dort genießen könnt. Danke fürs Dabeisein, danke für eure Aufmerksamkeit und ja, bis demnächst. In diesem Sinne, Rock'n'Roll.